So, dann hab ich noch das Problem mit meinem grünen Garten. Der net grün werden soll. Möcht ich da e Fenster einbauen. Ja, nee, klar, ja, die hab ich schon. Ja, pass auf, grad wieder die große Kunst, die richtig einzubringen. Ja, was ist das da? Ja, jetzt hab ich die. Sag mal, bin ich bescheuert? Aber so passt aa net. Du, geh bitte, reißen zusammen. Penn mer bloß net ein. So, es müsste. Ja, wart mal, ich Depp. Oh Gott. Ja, ich sag's eh, planlos, gell? Der Schnaps. An dem liegt's. Denn ich brauch ja die Kanten. Also, das ist gewiss. Der Bauer sauft zu viel. Ja, der Grundgütiger. Ja, da ist draufgebaut, gell? So, jetzt hab ich's sowieso gebaut. Der rennt da Runden. Gut, Mann, mach ich so. Ja, du siehst schon. Das Herumgedrehe, eine Kunst für sich. Ja, wieder mal ein kurzer Ausschnitt aus der Oper, gell? Für zwischendurch. Die Damen und Herren, wir haben's. Endlich. Nach ewigem Gewusel. Das ist mit die Tür. Mehr mittig. Wobei, da geht mer nicht aus. Die passt schon so. Ja, wieder bei dem Jaule. Ach, du, Raffi. Hinauf aufs Dächle. Hot er gmoant. Da drunten sind vier Blöcke, oder? Mensch, des is so murrer. Oder vielleicht nur streifenmäßig. Dann wirkt die ganz so penetrant. Aber ja, wie geht denn aus? Mal ausprobieren, gell? Auf gut Glück. Oh, Kacke, geht eh nicht aus. Pass auf, do zwo, do zwo. Und machen wir so, geht das? Wie schaut das aus? Jetzt strahlt ein bissel Licht rein, gell? So, da müsste man das da runter, das ein bissel grün machen. Tät ich sagen. Aber Freunde, ich tät mal sagen, wir brauchen erstmal Lampen. Meine Lämpchen. Und, Babe? Scheinbar nix, gell? Die schmeiß ich wieder raus. Die schickt mer zurück aufs Arbeitsamt. Meine Lämpchen, ja gut, die sind begrenzt. Denn es gibt noch, warte mal. Denn man könnte umschalten auf den Creator-Modus. Zeigt das, wenn du H druckst, mit dem Creator-Modus. Dann steht da alles zur Verfügung. Und ich hätt ja ganz gern die Arcstone-Lampen. Die Arctech Lantern. Aber wenn ich die da rausnehme, dann ist die wie Cheaten, oder? Möchtst des mache? Eigentlich möcht ich des nit mache, gell? Deswegen tun mer's aa nit. Hey, fort mit dir. Wir craften alles. Blaue Lämpchen hab ich noch. Aber wenn die, wart emol. Doch, en Treppen brauch ich wirklich nimmer. Bei mein Süppchen. Loss emol do, gell? Den Fisch, den frier ich noch zusammen. Die blauen Lämpchen. In Lila. Leichten die dann lila? Wo is das Finster? Die leichten gar nimmer. Sehr fix. Mitten in der Nacht, gell? Da beißt dir die Sau in den Arsch. Hey, sag emol. Wer schaut da mit den neie Handschuh? Da brauch ich meine Kuhbeit. Hat die Kuhbeit schon, gell? Jede Menge. Ich hab so viel. Ein neuer Handschuh. Ich glaub, das is der aktuelle, oder? Der Hulking Hand. Der hat die geile Pfoten. Galactic Hunter Gauntlet. Aber du brauchst einen Handschuh. Hey, das Äffchen mit den rosa Handschuh. Ja, das is ja gut. Wie sagt er, ich nemm die do. Was sagt er? Passt er nicht? Ja, passt ja. Und, Mann? Das grüne Pfötchen. Wobei, die schießt nicht, gell? Hey, Kumpel, ich möcht andere Pfoten haben. Wo bin ich jetzt? Was sagt der dazu? Geht der schöner? Ja, gut, bis, oder? Ja, aber da bei den Getreller. Lampen brauch ich. Du, so viel blaue Farb. Blaue Blümchen haben wir aa nimmer, gell? Hat er noch Blämmetöpf? Fire Pit. Der Flower Pot. Den möcht ich haben. Wobei, do brauch ich noch e poor. Okay, Leit. Hallo, Farb. Hab ich nix mehr. Wobei, do is noch was. Respekt, net das. Aber Kumpel, wart einmal. Bei den Treppen. Irgendwie Jägen, nix, gell? Bei die losse mer do. Die brauche mer gleich. Und die gehn mer aus. Aber meine Slabs. Hau die durch. Bei den Klumpen nur, oder? Mann, bei meiner ganzen Groberei im Bunker. Aber wie gesagt, man müsst fast meinen Prozessor, wenn ich den längs zu platziere, ich tät den besser, krieg ich mehr hin. Denn in meiner privaten Welt hab ich's genauso gemacht. Und? Geht doch nimmer. Und, Chefin? Ich glaub, das wird nix mehr, oder, mit dir? Vielleicht macht es ja als Ranger besser. So, wir brauchen. Wo hab ich noch? Und der Prozessor ist voll, gell? Geht nur einer. Alter, da mal Händ voll. Und da Händ voll. Und in der Zwischenzeit geh ich duschen. Die Kochstation. Der fix. Ah ja, Treppchen. Dort Treppchen. Und Slabs hab ich auch noch.